Vielen Dank, Tuan. Ich bin hier vor dem Hauptquartier zum jetzt schon Kasse. Okay. Vielen Dank, Tuan. Ich stehe hier vor dem Hauptquartier zum Fürstentum Liechtenstein. Okay. Jetzt hab ich mir mal überlegt, was ich zu sagen. Es ging hier um ein Scharmützel. Es ging hier um ein Scharmützel zwischen dem Secret Service Chef. Es ging hierbei um ein Scharmützel zwischen dem Anführer. Dieser deckte eine irgendwas auf und bei diesen Spielen handelt es sich um brutale Killerspiele. Bei diesen Spielen handelt es sich um brutale Killerspiele, die GTA heißen. Mein Gott. Aus einem Fach, das dem Chef gehörte. Und mit Chef ist hierbei der Chef des Secret Services genannt. Und das hätte ich wahrscheinlich vorhin schon sagen sollen. Ne? Ja. Was nochmal? Nachdem er diese dem Richter vor. Was für ein Richter? Das kommt mir gerade so in den Sinn, von dem habe ich ja gar nichts erzählt. Aber gut, jetzt hätte ich immerhin schon wieder ein Stückchen geschafft gehabt. Nach der Veröffentlichung dieser Bilder wurde der Typ da, der. Nach der Veröffentlichung dieser Bilder wurde der Chef des Secret Services verurteilt. Was, weiß man nicht so genau. Danke, Tom. Ich stehe hier im Hauptquartier des Fürstentums Liechtensteins. Des Fürstentum Liechtensteins. Jetzt kommt wieder das Hure Kreuz in Sinn. Ich kann's nicht. Hier hat sich vor wenigen Stunden eine blutige Tragödie abgespielt. Wir haben hier interessante Geräusche, die einfach von allen Seiten kommen und einem wirklich die Aufnahmen versauen. Machen wir den. Irgendwas mit Games. James Bond fand heraus, dass sich im Besitz seines Chefes brutale, populäre Killerspiele befanden, die dann fotografiert wurden. Blond fotografierte diese Spiele und veröffentlichte diese Fotos. Scheiße, was für ein blödes Wort, veröffentlichte. Er veröffentlicht die Fotos. Ja, ist eigentlich voll billig, aber ich bin zu blöd dafür. Blond fotografierte diese Fotos und veröffentlichte sie dann. Da ich wieder Fotos zeigen. Fotografiert diese Fotos. Blond machte etwas mit diesen Fotos. Er machte sie. Blond machte Fotos und veröffentlichte sie dann. Irgendetwas. Da wär Blond fotografierte diese Spiele und veröffentlichte die Fotos. Blond fotografierte diese Spiele und veröffentlichte sie. Ja, durch sie. Blond fotografierte diese Spiele und. Kannst du mal sagen? Blond fotografierte die Spiele und veröffentlichte die Fotos. Ja, genau. Diese Spiele, kannst du auch sagen. Blond fotografierte diese Spiele und veröffentlichte die Fotos. Ja! Yeah, ein Satz. Gut. Zweiter Satz. Bei den Spielen handelte es sich um die brutalen Killer. Während zwar in GTA 3 noch eine anonyme Hauptfigur vorhanden war, wurde bereits in GTA Vice City und in GTA San Andreas eine brutale persönliche Figur. Mein Gott, was für ein Schwachsinn. Eine anonyme Person vorhanden war. Verdammt, was ist denn da wieder ein? Dies zeigt, wie brutal und so weiter. Oh, was verdammte Scheiße. Ja, das stimmt ja überhaupt nicht. Wieso soll ich da zeigen, dass es brutal ist? Oder? Fuck! Fuck it! Okay. Der geht noch lang. Okay.